Du, sag einmal, Rudi, hast du eigentlich schon mal überlegt, was mer dies Jahr an Silvester machen? Na, was werden mer schon machen? Dasselbe wie jedes Jahr. Das heißt Weißwürscht zum Abendessen, dann Dinner for One, drei Weißbier wirst wieder trinken und um 10 legst du dich aufs Kanapee und schlafst ein. Ich mag Weißwürscht. Aber das mit dem Einschlafen um 10, das bist du schon du, gell? Ja, das war ja kein Wunder. 10 Jahr lang läuft das gleiche Fernsehprogramm. Da musst du ja einschlafen. Ja, mir könnten doch irgendwas anderes einmal machen, oder? Na ja, die Nachbarn machen halt allweil Schneeball in der Straß. Na, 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 da ist die deppert Weinmüllerin allweil ganz vorn dabei. Das muss ich nicht haben. Dere ihr Gschmarz vertrag ich ja überhaupt nicht. Und außerdem, bei der Kalten heraus numenanner stehen. Na, na. Ja, mei, früher haben wir halt allweil Silvester ab und zu ins Theater gegangen. Kannst du dich da noch dran erinnern? Da kann ich mich noch ganz gut dran erinnern. Da, wo ich dann den ganzen Vormittag stundenlang beim Friseur gehockt bin, damit ich fesch ausschau. Na, den Krampf mach ich nimmer mit. Na ja, dann gehen wir halt zum Italiener. Wenn ich jetzt da noch anruf, könnt mer vielleicht sogar noch einen Tisch kriegen. Ganz genau. Da zahlen wir dann für Fischplatten und drei Getränke 120 Euro. Für das Geld kann ich einen ganzen Monat lang Lebensmittel kaufen. Na, da bleib ich lieber daheim. Ja, dann bleiben wir halt daheim. Na toll. Du schaffst es doch tatsächlich allweil wieder, dass du mir die ganze Stimmung versaust. Bist jetzt zufrieden? Also, Soferl, das eine sag ich dir gleich. Den ganzen Schmarrn da, den können wir uns fei sparen. Weil wenn ich heut noch Liebe mit dir machen soll, na, mein ich, machen wir's gleich, bevor ich die ganzen Weißbier intus hab. Da glaub ich, haben wir beide mehr davon. Und, wie schaut's aus? Du bist halt ein echter Romantiker, gell? Na gut, dann gehen wir halt gleich und essen tun wir danach. Dasselbe wie letztes Jahr. Dasselbe wie jedes Jahr. Sauersringer mit Semmelknödel. Das ist das Allerbeste.